Gelesen aus 365 mal er von Wilhelm Busch. 22. August. Der Faule spricht: Es ist ein Löwe draußen, ich könnte erwürgt werden auf der Gasse. Sprüche 22, Vers 13. Da liegt dieser Mensch, faul auf seinem Lager. Längst ruft ihn die Arbeit, aber er hat eine Entschuldigung gefunden, eine Ausrede. Es könnte ein Löwe draußen sein. Wie wir hier entlarvt werden. Wir sind tatsächlich solche Leute, die gern faule Entschuldigungen vorbringen. Es ergeht nämlich auch an uns ein Ruf von lebendigen Gott. Er ruft uns, dass wir uns zu ihm bekehren sollen. Er ruft uns in seinen Dienst. Und wie er ruft, da stellt er das Kreuz Jesu in die Mitte. Und der Gekreuzigte lockt: Wendet euch zu mir aller Weltenden, so werdet ihr errettet. Da steht der auferstandene Herr unter uns und sagt: Außer mir ist kein Heiland. Da klopft der Heilige Geist in unserem Gewissen an und mahnt so ernst, das Heil Gottes zu suchen. Ja, dringend sind wir gerufen. Aber wie mancher macht es nun wie der Faule, von dem Salomo spricht. Man sucht und findet Entschuldigungen, warum man es nicht ganz mit Gott wagen kann. Ich habe keine Zeit, mich um diese Dinge zu kümmern. Oder meine gesellschaftliche Stellung erlaubt mir nicht, solche ganzen Schritte zu tun. Oder meine wissenschaftlichen Überzeugungen lassen mich die Dinge anders sehen. Oder es eilt ja nicht, ich bin ja noch jung. Oder ich habe schlechte Erfahrungen mit Christen gemacht. Es gibt viele Löwenentschuldigungen. Das Unheimliche ist, über all diesen Entschuldigungen werden wir wirklich die Beute des Löwen. Denn, so sagt die Bibel, der Teufel geht umher wie ein brüllender Löwe und sucht, wen er verschlinge. Diesem Löwen fallen wir zur Beute, wenn wir zu träge sind, aufzustehen vom Schlaf der Sünde oder der eigenen Gerechtigkeit. Herr, nun hilf du zu einem ganzen und neuen Anfang. Amen. Ich kann dir den Weg zum ewigen Leben gerne zeigen, aber klingeln musst du schon selbst. Jesus wartet auf dich. Sprich mit ihm im Gebet und lade Jesus in dein Leben ein. Du wirst sehen, er wird dir antworten. Jesus Christus segne dich. Dankeschön.